Ja, es hilft nix. Das war das dritte Mal, dass wir von solchen Robotern angegriffen wurden. Hey. Ja. Hey, Ada. Sie haben Ihre Geschäfte mit Jezebel wohl abgeschlossen. Hoffentlich war sie nicht zu schwierig. Könnte es sein, dass diese Roboter ihre Befehle falsch interpretieren? Ja, das habe ich ebenfalls erwägt. Die widersprüchliche Natur der Durchsagen des Mechanist ist besorgniserregend. Aber es ist so, dass der Mechanist ungeachtet seiner Absichten aufgehalten werden muss. Diese Roboter sind zu gefährlich. Konnten Sie herausfinden, wie man zum Mechanist gelangt? Ich muss einen Roboter mit einem sogenannten M-Set ausrüsten. Jezebel hat mir die Pläne gegeben. Eine selbstentwickelte Modifikation als Schlüssel zur Anlage des Mechanist. Sehr schlau. Wahrscheinlich benötigt man das M-Set sogar für mehrere Zugangspunkte, ähnlich einem Roboterausweis. Was meine Aufgabe anbelangt, ich konnte das Signal mit dem letzten Radarpeilsender entschlüsseln. Die Quelle stammt von einer Robco-Vertriebszentrale. Wahrscheinlich eine Fassade für größere Machenschaften. Wir müssen in die Offensive gehen. Haben Sie einen Plan? Bin mir nicht sicher. Ich improvisiere vor Ort. Ja, während der Konfrontation können Sie sicher eine fundierte Entscheidung treffen. Und nun, wenn Sie bereit sind, sollten wir wohl ein M-Set installieren. Gut gemacht. Guten Morgen, Commonwealth. Hier ist Radio Freedom, die Stimme der Minutemen. Keine Meldungen. Wir halten euch auf dem Laufenden. Ab nach Robco. Na, weit san ma net weg von der Bruderschaft. Na gut. Wir haben ja da eher noch genug zu tun in der Umgebung, aber wir werden uns jetzt einmal dieser Grütze widmen. Und ja, dann sehen wir eh weiter. War da net irgend noch was? Also um das kümmern wir uns alles später. Jetzt werden wir ein paar Roboter platt machen. Genau, so schaut's nämlich aus im Schneckenhaus. Aber bin mir nicht sicher. Diesen Teil werde ich auf zwei Teile aufteilen, glaub ich. Ja, so bleibt das Ganze schaubar und Spielzeitstreckung hast auch gleich dabei, gell? Ja. So da, los geht's. Wir werden gleich alles mitnehmen, wenn wir später dann eh bauen wollen und hin und her. sein, die seit langem hierher gekommen sind. Oh ja, ja, ja. Ada. Haben Sie etwas Brauchbares gefunden? Na ja, na ja. Es ist nicht unbedingt weltbewegend, aber... Na, super. Ja, ja. Aua. Au. Kurzer Augenblick, wir werden gleich mal das Inventar auffüllen, beziehungsweise die Hilfsmittel auffrischen. Weißt du was, das bringt 120 Punkte. Ja, das tun ma. Do auf die drei her. Ich weiß ja gar nimmer, wie lang das da jetzt geht. Nur, ich werd das müssen auf zweimal aufnehmen, beziehungsweise auf zwei Teile aufsplitten. Mir macht der PC halt ein bissl, ja, Sorge. Robco Vertriebszentrale, Arbeitsauftragsnummer 09241, T. Sanchez, Henrietta Blanche oder Blanche, keine Ahnung. Anfrage: Terminer RX 6550 stürzt direkt beim Hochfahren ab, vermutlich Überhitzen. Bewertung: Gesamte Konsole muss gereinigt werden. Führe Neubewertung nach Befreiung der Hardware durch. Na bitte. Ja, ganz eine schlaue Frau. So. Ja, ist ja auch eine wissende Wissenschaftlerin. So. Haben wir da noch irgendwas übersehen? Eine Sicherung, die werden wir noch brauchen. Warte mal, da ist, glaub ich, noch irgendwas. Hier drüben. Jo. Hinein in die Höhle des Löwen. Kurzer Augenblick, bevor wir da jetzt da weitermachen. Wir werden uns eine andere Waffe nehmen. Ui, da zittert das ganze Display vor lauter Aufregung. Haha! Stop the Mechanist. Na gut, dann werden wir ihn halt stoppen. Ich stell mich vor ihm hin und sag: Stopp! Roboter erkannt. Öffne Sicherheitstüren. Hä? Na okay. Wir sind zwar kein Roboter, aber ich nemm mal an, dass die die Ada erkannt haben. So. Oh Gott. Weitergehen. Boah. Ada Süße, pass ein bissl auf. Aber ich weiß nimmer. Wow, ich sollt wieder mehr Fallout 4 spielen, ha? Ja, das kann ja gar nix mehr. Naja. Ist ja wurscht. Ist ja mir wurscht. Jetzt werden wir das Ganze ein bissl beschleunigen und dann jetzt wieder mal dumm scheißen. Ich bin ein Dorfdodel. Wir haben ja Level Up. Das werden wir uns natürlich gleich investigatorisch, werden wir uns das gleich holen. Warte mal, mit was spielen denn wir grad? Mit nicht automatischen Gewehren. Das ist die große Frage. Weißt du was? Hier. Gott, na Gott. So oft bin ich schon lang nimmer gestorben. So. Wurscht. Haben wir alles schon gelesen. Passt da. Weiter geht's. Stoppt den Mechaniker. Okay. Dann stoppen wir den Mechaniker, Mechaniker, Mechaniker. Roboter erkannt. Öffne Sicherheitstüren. Nicht mechanischen Gewehren. Da sind wir ums Leben gekommen. Keine Biosignale erkannt. Weitergehen. Jetzt weiß ich aber nur nimmer, wie man das da ausschaltet. Alter, meine Süße. Eindringling. Na, wirklich? Eindringling in Dekontaminierungskammer 3. Waffe entfernt. Ziel wiederentdeckt. Aber die Geräusche sind ja irrsinnig geil gemacht. So. Wow. Ich weiß sogar nimmer, ob man das da abschalten kann. Cool. Ja. Das werden wir uns gleich anschauen. Da sind wir fertig. Sicherheitsbüro-Terminal. Was findet man da jetzt da für einen Blödsinn? Autorisierungsrichtlinien? Nö. Naja, alles muss ich jetzt nicht lesen. Sicherheitsprotokoll, Referenz Omega, klar, klar, klar. Bla, bla, bla. Ich glaub, da müssen wir rein. Oh Gott. Acting 0. Friday 2. Feared. Houses. Warte mal. So. Okay. Das ist wieder zurückgesetzt. Das freut mich wie die Büchse. So. Da haben wir nix mehr. Da können wir durchlaufen, da können wir durchlaufen, da können wir durchlaufen. Aber ich glaub, da ist nix mehr, gell? Doch, da. Ja, ich glaub, wir haben da alles. Passt. Aber wo waren wir jetzt? Da Houses. Houses. Geschafft. Das ist sehr gut. Turret Control. Das müsste das sein, gell? Deactivate. Perfekt. So, Ada. Rein theoretisch könntest du nun aus deinem Tiefschlaf wieder herauskommen. Da geht's dann später außi. Dieser Aufzug ist außer Betrieb. Und meine Performance heute vom Spiel ist abenteuerlich. Na gut. Es ist auch relativ warm. Sehr gut. Das wär's. Okay. Da ist nix. Gut. Mehr, wie ich erwartet habe. Also hat die Geißel des Commonwealth meine alte Technologie gegen mich verwendet. Auch wenn du dir Zutritt in mein Allerheiligstes verschafft hast, braucht es deutlich mehr, um mich zu besiegen. Habt ihr das gehört? Ja, Ada, ich hab's sogar gesehen. Habe sie gefunden. Da lässt sich nix mehr. Weißt was, jetzt fahr ich aber auch mit andere Geschütze auf, weil das geht mir auf die Nerven. Da ist nix, nix. Ah, da müssen wir weiter, genau. Da ist nix. Scanne das. Blub. Schutzhelm. Bitte entschuldigen Sie die eigenartigen Geräusche. Eine Folge meiner rein mechanischen Bauweise. Kein Problem. Kein Problem, Ada. Da ist ja was drinnen, schau. Jetzt. Ein Kübelchen, ein Kübelchen. Aber ich glaub. Nein, nicht laden, speichern. Sehr gut. So. Ja. Nehmen wir mit. Nehmen wir mit. Nehmen wir mit. Nehmen wir mit. Jawohl. Sehr gut. Eine Seife und einen Lappen. Oh Gott. Diese Türen sind wirklich faszinierend. Für einen Roboter ist es wie ein atemberaubendes Kunstwerk. Ja, das glaub ich dir sofort, Mädel. Oh Gott. Es war erfreulich, wenn Sie da draußen sind. Finden wir sie. Okay. Verschwunden, aber nicht vergessen. Wo bist denn, Ada, da? Oh. Ah, das sind die zwei. Zwei Stimpacks. Weißt was? Das ist für die Erfahrungspunkte. Foyer 0. Also die Performance heute, die ist zum Davonlaufen. Hose. Cool. Juli, na bitte. Beeindruckend. Das hätte ich selbst nicht besser machen können. Gell? Was, jetzt liegt die Ada schon wieder? Ja. Mädel. Du losst aber immer mehr nach. Egal. Werden wir schon irgendwie schaffen. Den Quagel. Sehr gut. Cola. Wir packen halt einmal alles ein, was wir vielleicht irgendwie brauchen könnten später. Wissen Sie, wohin Sie sind? Du, Ada, das weiß ich net. Du hast's früher gesehen wie ich. Aber wart einmal, da hinten ist ja auch was, schau. So. Danke. Oh. Um den kümmere ich mich. Sehr gut. Oh, da geht ja was weiter. So, das nehmen wir mit, das nehmen wir mit. Was haben wir denn da hinten? Es könnte ein Gegner in der Nähe sein. Schluss mit dem Versteckspiel. Schalte Waffen ab, Ma'am. Sehr gut, Ada. Bitte entschuldigen Sie, aber ich habe Sie verloren. Passt schon. So, so, so. Red X. Also ich muss ehrlich gesagt gestehen, mein PC geht halt sicher in die Knie. Sag einmal, was nimmt sie da die ganze Zeit? Aber jetzt keine Stimpacks, oder? Na sicher. Ja. Okay, Ada hat das, glaub ich, erledigt. Wir haben Sie verloren, Ma'am. Ah ja, irgendwo werden sie schon wieder auftauchen. Oh, oh. Jetzt schießt die Nudel schon wieder daneben. Ich hau ihr eine eini. Weißt du was, der Ada ist das eh scheißegal eigentlich. Bist du deppert? Das halt ich heut net aus. Ah ja gut, ich hab schon lang nimmer gespielt, gell. Haben Sie etwas Brauchbares gefunden? Mei. Ich hoffe, Sie wissen meine Gesellschaft zu schätzen. Ja, natürlich. Wir sind ein sehr effektives Team. Natürlich, mein Schatz, natürlich, natürlich. Wenn du mehr wärst, wär das natürlich noch besser. Warte mal kurz. Da. Splittergranaten, den brauchst du eigentlich, den Scheiß brauchst du eigentlich gar net. Jetzt überleg ich nur grad, müssen wir. Na. Müssen wir nicht. Ich glaub, wir müssen da rauf, gell? Ah ja. Den Abraxo nehmen wir mit. So, so, so. Was haben wir da noch? Nix, nix, nix. Ah, da. Ein Küberle. Sehr gut.